Ja, wir haben gerade ein Problem. Warte mal schnell. Die Soll ich den Hinterausgang nehmen? Warte, ich nehme den Hinterausgang. Nein, ich habe eine Idee, ich habe eine Idee. Warte schnell. Nein, keine Idee. Okay. Ja? Wo muss ich das einfügen, dass ich nachher, ich weiß nicht. Auf minecraft.net vielleicht? Aha. Aha, ja, das ist schon Bullshit. Komm. Was? Okay, nein, ich habe nicht das Skin, dann mache ich halt doch deinen. Haha. Ist etwas kaputt gegangen? Nein, ich habe extra ein bisschen weggelockt. Ah, Simon, ich habe noch ein Geschenk für dich. Ah, egal. Super. Man weiß extra. Man weiß ja nicht. Ich sehe meine Items nicht mehr. Das sind so geile Messer, die kann man rühren so. Ich finde das neue Design von YouTube so grusig. Finde ich. Siehst du da noch irgendwelche? Simi! Ja. Nein. Mein Luftmesser. Haha. Da kannst du noch mal eins haben. Hä? Fail, ich habe vier hergestellt. Moment. Aha, Fail. Ah, Gott. Da kannst du noch mal eins haben. Liegt hinter dir. Gut, du hast. Die Schwerter finde ich auch relativ praktisch. Bam, bam, bam. Also haben wir Holz. Für das bin ich eigentlich reingegangen. Ich habe. Nein, nicht Holz. Erde. Ja, haben wir. Ja. Habe ich nicht mal einen EU-Reader gehabt? Dun, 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 dun. Wir reden, gell? Unheimlich. Unheimlich. Habe ich nicht mal einen EU-Reader hergestellt? Olli, hast du den vielleicht per Zufall? Ja, So, aber jetzt erst mal in den Singleplayer-Wald schauen, ob sich da etwas geändert hat. Also das wäre ja natürlich fantastisch, wenn sich da tatsächlich. Oh mein Gott, diese Scheisse sieht das schon mal am Anfang. Ja, nein, wirklich. Ich bin gerade ein bisschen überrascht, wie behindert ist das von einem Chines gemacht worden. Also, alles am Kopieren da. Wie geht? Im Ding sieht es noch viel geiler aus, beim Download. Naja, Ja, das sind die Enttäuschungen des Lebens, Oliver. Ich glaube, sie hat. Ingwerwurzel Deo. Ingwerwurzel Deo. Aha. Holy shit, das sieht voll behindert aus. So kann ich nicht auftreten im Let's Play. Nein, jetzt wirklich, das hat mich enttäuscht. Das hat mich jetzt wirklich, wirklich, wirklich sehr enttäuscht. Haben wir Wolle? Deo. Nein. Ah, das ist der richtige Skin. Jetzt habe ich. So, ich glaube, ich habe den falschen drauf da. Jetzt ist mir. Jetzt hat Klick gemacht. Klick! I like it. So, es wird jetzt gerade gesehen, der Überraschungsmoment. Yeah, es sieht gut aus, ja. Das kann ich so lassen. So kann ich auftreten im Let's Play. Simi, willst du mir etwas helfen? Kannst du mir gerne einen Timer machen? Soll ich Hasstimer machen? Simi, du bist diesmal dran mit Strafzeit. Nein? Was? Vor dir? Vor dir? Siehst du mich? Ja, ist ja geil. Ja, schwierige Sache. Warte mal schnell. Das ist geil, Mann, das geht. Immer, nein, mit PlayStation fucking Braun, braun. Flieg mal. Ja. Ja, nein, musst rausgehen. Ich will schauen, ob er da die blauen Teile angemalt hat. Was für blaue Teile? Ja, flieg einfach mal. Nicht so schnell! Ja, ich kann nicht langsam fliegen. Ja, ich muss dich nur von unten sehen. Ja, egal. Ingwerwurzel Deo. Geile Mixtur. Ich finde, wir haben es viel geiler, so mit dem Jetpack rumzufliegen. Hast dich mal nicht geil gefunden, mit dem Jetpack rumzufliegen? Ja. Toll. Haben wir ein bisschen Eisen oder haben wir mehr Zinn? Es hat noch Eisen im Ofen. Gut, wir haben mehr Eisen als Zinn. Dann nehme ich. Warte, ich gebe mal alle Sachen, was wir noch brennen wollen, in die eine Kiste. What the fuck ist das? Wieso sind die Wassermüllen nicht im Wasser? Sie müssen nicht im Wasser sein. Doch, weil jetzt, wenn ich da reinschaue, hat es überhaupt kein Wasser. Ja, weil die Maschine auch noch nicht läuft, weil ich noch keinen Timer gebaut habe. Ah, dann bau den Timer. Ja, ich will zuerst schauen, ob es überhaupt funktioniert. Ich und der Ding, wir sind da schwer beschäftigt, weißt du? Ja, was... Jetzt muss ich da zum Beispiel mal einen Grasblock abbauen. Dann muss ich den wieder ansetzen und so. Weißt du? Boah, Schwerstarbeit. Der Simi, der macht genau das Gleiche, ja. Das auch Blöcke setzen. Und ich bin am Studieren, weil ich irgendwie den Plan verloren habe. Geh mal die Öl... Ich kann mal ein Ölbad nehmen. Toll, schaust aber, dass du nicht ersaufst. Wieso habe ich immer nach dem Curry essen Furzstörungen? Ohne Scheiß. Wenn ich Curry gegessen habe, muss ich den ganzen Abend auf Furz. So wie in der ersten Folge. Ja! Nein! Einfach mehr. Nein, ohne Scheiß. Wieso? Was hat mein Körper gegen die Curry? Vielleicht hast du Curryphobie. Was soll ich jetzt wieder bauen? Ich hab's vergessen. Nein! Ah doch, ein Timer. Ich bin wieder geil mit Eiskunstlauf. Amoli sein Traumberuf. Ja, ich werde das mal, hast du nicht gewusst. Ich bin Eiskunstlauf studieren. Was studiert man denn da? Was? An der ETH. Wie blöd. Oh ja, sauber. Oder ein Verwandter von mir, also so, ja egal wer es ist, jedenfalls sagt sie, ja, er würde gerne mal Dosenmacher werden. Und nachher sagt, das erzählt mir meine Mutter und dann denke ich, okay, Dosenmacher oder was hätte er sonst noch wollen werden? Irgendetwas anderes. Dosenmacher oder Kranführer. Da habe ich gedacht, what the fuck? Wie alt ist der? Gleich alt wie mir, also in der zweiten Sek. Ohne Scheiß, Mann. Der will Dosen machen. Nachher hat meine Mutter so gesagt, ja, das ist schon ein komischer Beruf. Hat mein Vater gesagt, du weißt schon, dass damit Quermacher gemeint ist. Aha. Also ich muss ehrlich zugeben, ich habe das auch nicht gewusst. Dosenmacher heisst Quermacher. Ja, das kommt von früher irgendwie. Hey! Und was ist denn? Aha, okay. Aber Kranführer ist immer noch ein komischer. Es muss immer noch geil sein. Nee. Nee, Simi, jetzt musst du mal schauen. Nee, komm noch nicht ins Bett. Simi kommt auch noch nicht ins Bett. Kommen noch nicht ins Bett. Ich möchte ihm zeigen, was passiert, wenn wir etwas machen. Ah ja, ist mega lustig. Komm mal, du musst schauen. Ah, ich kann immer noch nicht pennen. Sorry, warte. Das kannst du machen, wenn du nicht am Pennen bist. Ja, weil es dann Achtet euch auf den Chat. Disconnected Spam. Das ist nicht Spam auf dem Rating-Server. Was habe ich? Da kann. Ja, ich bin im Bett. Du bist da. Schlafet. Er blinkt umeinander in der Luft. Und zu Simi sehe ich gar nicht. Simi! Ich sehe euch. Er hat das Bett oder so etwas verschoben und ihr liegt jetzt einfach so in der Luft. Ich weiß, ich komme zu Ich war beim letzten Mal spammt mich. Jetzt bist du Ach, schade. auch einfach so in der Luft. Simi, komm einfach ins Ja, Bett. jetzt ist einfach in der Luft. Ja, komm trotzdem einfach ins Bett. Ja, ich bin im Bett. Ja. Schön. Hey! Ich kann nicht gern, wenn man mich schlägt. Das tut mir innerlich auch weh. What the fuck? Wieso Deutsch? Oh, geil! Ich kann eine Fackel an einer Werkbank anmachen. Und? Das verdient doch mal einen Nobelpreis. Oder? Schon, gell? Ja, übelst. So anders, ja. Hä, wie hast du es geschafft? Haha. Wie hast du es gemacht? Weiß ich. Du hast es so gemacht. Ja, ist einfach. Ich habe es genau gleich gut. Ich habe sogar noch guterer. Ja, Deutsch bist auch super, gell, guterer? In Deutsch bist du guterer als ich. Ich bin am gutesten. Ja, deutsche Sprache, schwere Sprache. Das ist schwer, schwer, schwer. Aber das komischste Verb ist immer noch sein. Sein, voll. Ja, sein. Das heißt eben, konjugieren wir das Verb sein. Wie fängt er an? Ich bin. Unterricht da. Ich kann schon genug von der Spitzhacke, also Hä? Ich komme jetzt nicht raus, egal. Spitzhacke, meine Lehrerin. Aha, ich habe gemeint von Spitzhacken gecraftet, das ist echt so aufwendig. Ja, crafte mal. Ich bin ein bisschen duchtig geworden. Wir lernen in der Schule Spitzhacken zu craften. Es ist sehr kompliziert. Ja. Nein, ohne Scheiß im Werken mache ich nämlich einen Pfeilbogen. Aber wir haben scheißiges Holz. Der eine Kollege, Sag einfach so einen Spitznamen. der Denverin. Ah, okay. Der Denverin. Jimmy, weißt du auch, wer gemeint ist? Ja, natürlich. Der macht das Wurfmesser im Werken. So ein Idiot. Ja, das ist halt der Denverin. Der Denver. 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 Oh Gott. Aber jetzt Denver. Ich finde das. Gut. Ich find, Ich gehe in Denver posten. Bambi. So einen Werbespruch könnt ihr jetzt mal machen. Nicht so scheiss. Du einfach so möchte gerne Italiener. Ich gehe in Denver. Ich gehe in Denver, weil sie die beste Pizza haben. Nein, sie haben nicht die beste Pizza. Alter, ich gehe in der Pizzeria Pizza essen oder auch in Go Pizza. Aber doch nicht in Denver. Alter! Was? Das ist auch vom Denver. Oh, wie geht das Lied? Oh, yeah, oder irgendwie etwas. Oh, rien de rien. Oh. Wieso ladest du das im Solarpanel auf? Was? Wir haben die Charging Bank. Kannst du das Jetpack dort aufladen? Ah, ja, ist. Lass uns doch dann schnell so. So, wie geht das jetzt schon wieder? So. Rien de rien. Oh, je ne lâche rien. Das ist von Madagaskar 3. Ich habe in die Liga geschaut. Also. Ich kann viel schneller in den Parking Bench. Lass mich langsam mal eine zweite Erzkiste. Kisten machen. Ja, wir sollten immer das Lager einsortieren. Ja, mach du das. Oh, das schon. Ich erlaub's dir im Fall. Danke, ich kann aber irgendwie heute nicht mit Aber irgendwie. Gute Aussagen sind immer noch die besten. Muss schon sagen. Wie geht ein Timer? Also das kann ich alle anschauen. Hey. Schau doch im Internet noch. Hä? Ja, was ist ein Filter? Ein Filter ist zum Sachen rausfiltern.